Der erste Zahn ist da, Teil 2. Wir haben jetzt bis hier oben alles zusammengenäht, wie ihr seht. Wir haben hier eine kleine Öffnung gelassen, hier oben. So, und da stopfen wir jetzt mit unserem Schaschlikstock die Füllwatte rein. Ihr könnt es auch mit einem Bleistift machen oder mit einem Stift, wie ihr wollt. Dann mit Wette füllen. So, das müsst ihr jetzt mal reichen. So, den Rest nehmen wir dann jetzt nochmal zusammen. So, okay. So, dann geht's. So, dann den Faden noch vernähen, ein paar Mal und abschneiden. So, dann malen wir jetzt hier die Augen mit schwarz, den Mund Dann mit rosa, ich habe das hier mit Papier geklebt gehabt, ihr könnt aber auch einen rosa Stift nehmen, hier so am Mundrand so rosa Bäckchen malen. Dann nehmt ihr unser Schleifenband, das hier, schneidet ihr ein Stück Band ab, macht eine Schleife draus, könnt ihr mit dem dünnen Faden zusammenbinden oder zusammennähen. Jetzt mit einer Schleife festhalten und dann einmal mit dem Band drumherum wickeln und zusammenknoten. So, den Rest könnt ihr dann mit der Nadel hier dran nähen oder dran kleben. Ein Heißkleber kann man es auch dran kleben. So, dann haben wir das auch dran. Dann sind wir eigentlich schon fertig. Ihr könnt noch einen Stern hier auf die Schleife drauf kleben. so einen Glitzerstern hatte ich hier auch noch mit dem Kleber. So, dann haben wir unser Zahn fertig. ? Aqui... ... ... ... ... Vielen Dank.